ihr da seid. Im vorigen Video ging es um Blumen im Frühjahr. Wir machen jetzt gerade direkt weiter mit Blumen, die im Sommer erhältlich sind, die im Sommer wachsen und ihr perfekt für eure Sommerhochzeit einsetzen könnt. Mhm. Christine ist Hochzeitsfloristin und ja, die kennt sich da, glaube ich, gut aus. Ja. So, erzähl uns mal ein bisschen für Sommerblumen. Also Sommer ist gigantisch. Im Sommer ist von A bis Z alles dabei. Also man sagt auch so, der Sommerflor ist unglaublich. Du rennst über eine Wiese und es ist einfach alles dabei gewesen. Mhm. Es fängt von ganz zart, so Kamille, alle verschiedenen Gräser, Nigella, so dieses, es ist alles dabei. Jede Farbe ist vorhanden und wirklich jede Blütenform. Es ist faszinierend. Also im Sommer, ja, auch Hortensien sind mit dabei, Sonnenblumen sind dabei, ja, Dahlien. Sonnenblumen im Braustrauß? Gibt's auch. Es gibt auch diese Mini-Sonnenblumen. Mhm. Das möchten auch echt manche. Ah, okay. Ja, okay. Geht auch. Dieses große würde ich jetzt natürlich nicht. Aber doch, es gibt auch Bräute, die... Mit einer Sonnenblume. Die, genau. Es gibt wirklich unter dem Motto Sonnenblumenhochzeit. Das gibt's wirklich auch. Und dann ist alles voll. Ah, cool. Ja. Sehr schön. Also im Sommer wirklich, habe bestimmt auch eine Liste dann bei dir, wo man findet. Ich genau, schaut sich durch, es ist unendlich. Also Cosmea, was es nicht alles gibt, das ist echt schön, ja. Mhm, super, danke dir. Ja, wie gesagt, die Liste, die findet ihr auf der Website direkt, entweder unter dem Video. Wenn ihr es auf YouTube schaut, dann müsst ihr kurz auf die Webseite verlinken. Ich hoffe, es war informativ. Viel Spaß beim Planen eurer Sommerhochzeit und bis zum nächsten Mal. Tschüss. Come with me, girl, I know a place where the green grass grows in a sunny embrace and we can get away, girl, make our escape where it's only